Ich mein, in meiner anderen Welt schon, aber da noch nicht. Hallo Tannenbaum. Pass mer uff. Kurzer Spaziergang. Vielleicht is ja einer in der Naht. Wo war denn eigentlich meine Mine, ha? Mehr links, gell? Mehr links, sagt er. Hört sich fix. Immer wenn du einen Tannenbaum brauchst, dann is keiner da. Aber weh, man braucht keinen, dann findst du einen ganzen Wald. Wo bin ich jetzt? Also bin ich blöd, ha? Wo renn ich hin? Wart einmal. Das war doch die komplett verkehrte Richtung. Da viere muss ich. Ein Tannenbaum. Wo war denn das Winterbiom? Da vorn, gell? Wenn ich Glück hab, gibt's davon einen. Wenn ich Glück hab. Ah, da vorn sin, seht das. Haben wir nochmal Glück gehabt. Schweineautobahn. Kommt der Holzfäller. Ja, meine Mine, gell? Vielleicht bauen wir die das nächste Mal. Das sehen wir schon. Wir hatten auch Tannenbaum. Was sagt er? Das gleiche Gras? Nein, oder? Gibt es? Eigentlich sollte da ein anderes Gras liegen. Scheiße, na gut. Geht wohl nicht. Im Moment haben wir keins. Wie schaut da rum aus? Ja, ich muss sagen, das andere Gras find ich nicht. Die schaut ein bissel schmutzig aus, gell? Halt das da. Wie schaut denn da aus? Auch nicht. Warum nicht? Ja, kann das sein? Wart einmal. Vielleicht da drüben. Wow, schön. Der Märchenwald. Ja, das ist nicht, das ist Laub. Nein, keine Blattl. Behalt das. Ich mein, Blattl hab ich genug daheim. Ja gut, ich tät mir sagen, ich geb auf. Die Zeug von meine find ich nicht. Im Moment noch nicht, gell? Kommt noch. Ja gut, fliegen wir zurück. Ja gut, zurück im Haus. Wo sammer's? Gleich 10, für die so Bicki. Aber ich dät mal sagen, jetzt werden wir dann wieder eine Pause machen. Aber erst einmal die da vorne fertig bauen. Ja, pass auf. Da kommt Stein her. Etwas Stein. Und da kommt Gras rein. Alter, das Dreckerte. Ja, wart einmal. Nicht schon wieder, gell? Dicht bauen. Nicht immer der Pfusch. Da können wir dann noch was anpflanzen, gell? Irgendwelche Bläme oder so. Pass auf. Na, wart einmal. Das war verkehrt, Mann. Warum sagst du das nicht gleich? Da muss ich doch Steine bauen. Ich mein, das sieht man doch. Ich mein, da kommen nochmal Pflanzen her. Na wart, da ja. Weg das. Und dann kommen da nochmal Pflanzen her. Das heißt, dass wir da nochmal Stein machen, oder? Aha, da schau her. Bis um, gell? Bis da her. Und den Pfusch sollt ich zubauen. Geht schon wieder los, gell? Die ewige Schlamperei. Da, seht das? Da könnte man ja im Fall der Fälle einen Zaun ziehen. Na, wart einmal. Wart. Komplett verkehrt, Mann. Und zwar kommt da, die Erde kommt da drauf. Da tun wir's her. Und auf die Erde kommen dann die Pflanzen drauf. Pass auf, das stimmt doch nicht. Und da bauen wir zu. Alter, so machen wir's. Jetzt stimmt die Sache. Können wir eigentlich noch, pass auf, machen wir so. Oder lassen wir das so? Ja gut, sehen wir schon. Das können wir immer noch ändern, gell? Pass auf. Und jetzt lassen wir da, wie viel lassen wir da grün? Zwei oder drei? Machen wir zwei, ha? Zwei grün und dann kommt da wieder Weg um. Ich dät mol sagen, den Weg machen mer noch. Und dann machen mer Pause. Pass auf, der Weg. Den machen mer. Oh. Da war der Baupfosch unterwegs. Irgendwann zeig ich noch. Erst einmal bis da her gehen. Sehen mer schon, was da hinten noch herkommt. Und wenn's uns nimmer gefällt, dann reißen mer's einfach wieder weg. Ganz einfach. Ja, pass mol auf, Inventar, wie schaut denn aus? Ein Pflaster. Nimmer viel, gell? Ich weiß ja nicht. Wart einmal. Wie war denn das da rum? Ich mein, die waren grad zletzt, oder? Jetzt werden mer so einen Weg bauen, ha? Was sagst du denn dann? An so einen Weg. Aber den müsste man. Grad in der Mitte setzen. Ich weiß ja nicht, ha? Oder Pflaster. Ja, pass auf, das ist der Gehweg, oder? Als Gehweg machen mer sowas. Kurz und bündig. Also Pflaster. Ja, typisch. Gar nicht nix mehr. Jetzt muss ich gleich dran. Aber es könnte gelingen. Wow, schön. Haargenau ausgegangen. Hätt ich nicht gemeint. Ja, aber ich dät mal sagen, an der Stelle machen mer Pause. Schon, oder? Pass auf, gehen mer um. Ja, heut langt's wieder. Ich mein, die Mühle ist noch nicht ganz fertig, weil mer die paar Sachen fehlen, aber das kriegen mer noch hin. Das ist das kleinste Problem. Und dann dät ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.